genau. Also ich glaube, bei den kleinen ist es, weiß ich nicht, ob es unten jetzt ist, bei den großen ist es, glaube ich, in den Treibflügeln. Okay. Weil das ist ja noch eine andere Mechanik, glaube ich. Oder sonst mal. Es ist ja auch nicht mehr so viel Platz im Feld. Ja, das muss irgendwo. Er wusste ja nicht, vielleicht sollte. Ich glaube, die wissen hier mehr Bescheid als ich. Oder hier den Piloten fragen. Ja, das ist cool hier. Da können wir die Leute einfach voll quatschen. Mhm. Hör doch mal auf. Das fahren wir auf den. Ich bin ja auch schon mal einen Rundflug geflogen über Hamburg. Das ist super. Ja, kriegen wir zum Geburtstag. Ja. Das waren so, glaube ich, so 30 Minuten über Hamburg einmal hinten. Mein Freund. Erik. Jetzt ist voll. Wenn das schon voll ist, dann aber wenn man oben ist, total geil. Also, super Aussicht. Ohne Kopfhörer, ne? Ja. Weil der Motor schon so laut ist. Also, um halt ein gutes Video zu machen, muss man dann halt schon auf Normalkamera gehen und nicht auf Livestream. Weil oben, also sobald man hochfährt, ist ja noch der Livestream ganz gut. Aber es wackelt so dermaßen, also wirklich das ganze Fenster da wackelt. Also wenn man das macht, dann auch normal, dann hat man noch eine Chance, weil oben, sobald man oben ist, verliert sich das Signal. Habe ich so gemerkt, so, wenn ich so zwei Teile.
habe ich auch zum Geburtstag bekommen. So einen Rundflug. Also. Aber schon Spaß. Ja, ich bin so ein Ding immer mal, als ich 8 war geflogen. Mhm. Ja, ob ich da noch reinpasse. Aber ich freu mich drauf. Also zu viert hat man schon zu dritt hat man schon Gruppenkuscheln. Man darf nicht so. Muss es schon so ein bisschen. Ich habe überlegt, ob es passt mit meiner Frau und mit ihm hier. Aber das ist Der Kleine kann ja da vorne. ja, hätte ich auch vorsitzen. Oder auf dem Schoß. Aber mit den Leuten reden. Es gibt nämlich noch irgendwie so ein Maximalgewicht, habe ich gehört. Ja. Wahrscheinlich alles über Kopfhörer. Und da wir alles nicht so kleine Menschen sind, können wir das Maximalgewicht tatsächlich greifen. Müssen wir mal schauen. Können wir Krieger werden. Ja, was ist los? Schulter? Also so fliegt ein Motorflugzeug bis hier. Bis hier? Muss aufpassen, manchmal fliegen die ganz flach über den Startbaum. Bis zu dir rein. So tief runter. 2 Meter, 3 Meter über dem Boden. Das warten die beiden mal an. Hey, nicht so rumpicksen da oben, habe ich gesagt. Das war letztes Mal. Hier hinten hängt er am Seil dran und da hinten ist eine Zugmaschine. Und der zieht ihn jetzt hoch. Und einer holt ihn mal das Seil zurück. Das, wo es denn blinkt. Wir haben sogar 2 Winde. Genau.
Segelflieger und Starten landen beobachten. In einem Land starten auch nicht so viele Motorflieger. Das ist nicht so viel Leute. Vielleicht schaffen wir auch noch einen Flug. Ja, hier ist einfach mehr. Hier ist ja das Rundflugunternehmen, da kommen ja ganz viele Leute, die fliegen. Hubschrauberfirma gibt es dann noch. Temperatur einrichten. Ganz viele Flugzeuge. Da war die Hubschrauber. Ich weiß nicht, ob das der Grün ist.
kurz hier.